Frank Reicher war ein deutsch-amerikanischer Schauspieler und Regisseur, Leben und Wirken, der Sohn von Emanuel Reicher und der frühzeitig nicht einmal 30-jährig, an einer Bauchfellentzündung verstorbenen Sängerin Hedwig Reicher Kindermann begann seine Bühnenlaufbahn in den 1890er Jahren als Franz Reicher in Oldenburg. Dort lernte er auch seine zweieinviertel Jahre jüngere spätere Ehefrau Ella Sartorius kennen. Die Ehe hielt bis zu ihrem Tode im April 1947. Im Jahre 1899 entschloss sich Frank Reicher zur Auswanderung in die USA. In New York City begann er im September 1899 mit seinem Part als Fritz in Becky Sharp eine lang anhaltende Broadway-Karriere. Bis März 1926 spielte Reicher unter anderem in den Stücken Ende September 1910 gab Reicher seinen Einstand als Theater. Er war ein Theaterregisseur mit dem Stück The Deserters. Es folgten von 1921 bis 1925 seine Inszenierungen von Lillian, Bacto, Metosela, From Mount to Midnight, Romeo und Julia Antonius und Cleopatra. 1911 nahm er die amerikanische Staatsbürgerschaft an. Obwohl Reicher bereits von 1915 bis 1921 reichlich Erfahrung als Stummfilmregisseur gesammelt hatte, begann die Celluloidbranche für ihn erst 1926, mit seiner Übersiedelung nach Hollywood an Bedeutung zu gewinnen. Reicher spielte in einer Fülle von Produktionen kleine und mittelgroße Rollen, berühmt machte ihn jedoch lediglich eine. In dem legendären ersten King Kong-Film King Kong und die Weiße Frau verkörperte er den Schiffskapitän Engelhorn, der die Filmcrew zu der abgelegenen Pazifikinsel mit dem Riesennaffen bringt. In der weitaus weniger spektakulären Fortsetzung King Kongs Sohn nahm er noch im selben Jahr 1933 diese Rolle erneut auf. In der Folgezeit setzte man Reicher häufig als Doktor, Professor und Wissenschaftler ein. Mit winzigen Rollen sah man ihn überdies in legendären Inszenierungen William Dieterles, Ernst Lubitschs und Charlie Chaplins sowie an der Seite Greta Gabors. 1951 zog sich Frank Reicher ins Privatleben zurück, seine Halbgeschwister Hedwige Reicher und Ernst Reicher haben ebenfalls als Schauspieler gearbeitet. Filmografie, Regisseur Schauspiel Einzelnachweis, VGL, Neuer Theater Eimer nach, BD 61895 ZDBID 500 2265 Vierte, Normdaten, GND 13904938XLCCN, N85378945 VEAF